Radio Pilatus. Am Puls am Mittwoch. Der Gesundheitstipp am Mittag von Fachleuten aus unserem Luzerner Kantonsspital. Oh, spannendes Thema. Auch für mich muss ich leider sagen, in Anführungs- und Schlusszeichen. Schnarchen, nicht nur ein Problem für die Betroffenen, sondern vielfach eben auch für Partnerinnen und Partner natürlich. Nicole Marquardt. Ja, viele kennen es nur zu gut, wenn man wieder mal nicht schlafen kann, weil der Partner oder die Partnerin schnarchelt. Das kommt sehr häufig vor, sagt Dr. Jonas Zehnder. Er ist leitender Arzt von der Hals-Nasen-Ohrenklinik am Luzerner Kantonsspital. Schnarchen ist relativ häufig. Nimmt man jetzt die mittlere Bevölkerung zwischen dem 30. und dem 60. Lebensjahr, dann tun doch 44% von allen Männern und fast 30% von allen Frauen regelmässig schnarchen. Aber die gute Nachricht, meistens ist Schnarchen harmlos und man kann selber auch einiges dagegen machen. Auf die Ernährung achten, Sport treiben zum Gewicht verlieren, das kann in sehr vielen Fällen schon helfen. Auf Alkohol oder Rauchen verzichten, was Schnarchen kann verstärken oder sogar verursachen. Auf die Schlafposition achten und mit Hilfsmitteln zum Beispiel eine Rückenlage in der Nacht verhindern. Es gibt auch ein paar medizinische Hilfsmittel, gerade zum Beispiel bei einer chronischen Nasenschleimhautentzündung. Da kann man zum Beispiel mit antientzündlichen Spray behandeln. Und dann gibt es weiter noch mechanische medizinische Hilfsmittel, wo der Betroffene oder die Betroffene kann so oben ins Maul einführen, wie zum Beispiel Gaumenspangen oder Kieferschienen, die dann den Rachen in der Nacht offen behalten und die Kollapsneigung verhindern und somit das Schnarchen auch behandeln. Behandeln oder weiter abklären muss man das Schnarchen vor allem dann, wenn man Atempause hat in der Nacht. Also wenn der Patient oder die Patientin sogenannte Apnoe macht im Schlaf und es dann zu einem Sauerstoffmangel im Körper kommt. Wenn die sogenannten Apnoe in einer gewissen Häufigkeit auftreten und auch Symptome bestehen, wie zum Beispiel eine Tagesmüdigkeit, Gereiztheit, Konzentrationsstörungen, Kopfschmerzen am Morgen, dann schwätzt man von einem sogenannten Schlafapnoe-Syndrom. Und das ist in vielen Fällen doch behandlungsbedürftig. So der Dr. Jonas Zehnder, leitender Arzt von der Hals-Nasen-Ohrenklinik am Luzerner Kantonsspital. Bis nächste Woche zu Am Puls am Mittwoch. Der Gesundheitstipp von Fachleuten aus unserem Luzerner Kantonsspital.